Weißt du, wie schnell hast du einen Strike, Mann? Ja, das stimmt schon. Momentan sind sie ja wirklich jenste, sie sind am Videos aufladen und sie tun es auch noch grad mit Black Ops 2, was auch immer dann betiteln. Und ich glaube, da ist auch schon Menge Channel jetzt wieder in die Knie gezwungen worden. Gut, der Name vom Video macht extrem viel aus. Ja, ich denke so. Ist es so, Also, ja? meine. Ich habe ja beim Resident Evil Let's Play, bei einem Video ist der Titel, was ist er, irgendwas mit Sechsstellungen. Habe ich am meisten Klicks drauf auf dem Video. Und genau das Ähnliche habe ich bei Max Payne 3. 1 hat es auch irgendwie so ein Wort in die sexuelle Richtung drin im Titel und das hat auch massiv mehr Aufrufe als Das sind alle alles anderen. 12-Jährige. Und so Swiss und Ja, das sind alles so und so. Swisses, ja. Aha. Gell? Wow, auf die Bilder geklickt, wo man so Boobs sieht, und dann ist es gar nicht. Es gibt eben Leute, die Pornhub und Hockt so drin. nicht. Aha. Hockt Ah, enttäuscht das. vom PC. Ah, das ist gar nicht, das ist nur Black Ops 2 und interessant. Ja, oh. Oder Chat. Nein, Black Ops 2 im Gameplay Porno. Giant hat mir geschickt. Hat einen Penis, der sieht aus wie Enis Wassertennis. Also gehört ihr anderen, der Jan ist eigentlich alles abgehakt? Ich kann jetzt gar nicht Ja, verstanden. voll. Ah, okay, Du gut. leckst Uhren. Nein, musst du es noch einmal wiederholen im Fall. Ah, vom Giant. Ich hab einen Penis, der sieht aus wie Enis und der spielt Tennis. Achso, ja, ein kleiner Nicht ganz so Reim. viel Geld. Mama, man hat es Bist schon am verstanden, wenn man wollte, weißt du. Ja, ganz Bist du am knapp. Würgen, Mann? Ich beschäftigt. Ein anderes im Mund, weißt du. Ah, du bist so ein hure Selbstversteher. Verarscht, voll verarscht, klein. Voll verarscht. Weißt du? Jetzt schickt er mir so scheiß Bilder und tut es einfach unbeschriftet, dass ich es auch nehme. Aber wir haben ja vorhin gesagt, der Titel macht extrem viel aus. MW3 Fail, er macht's auf. Schön verarscht. Oh Sicher noch Mann. gerade ein Virus ans Bild dran gehängt. Gal, Ganz geil. Kolosso, Virus. Ja. Wieso hat sich jemand einen Ich habe jetzt eingefangen? mal Jan die Datei geschickt, die hat Virus geheißen. Und dann ja. Ich glaube, Dann das ist habe ich einfach ein Fenster Und dann bekommen, hat das er habe ich die nie zurück. lustige Datei nicht mehr zurückgebracht. Der Jan hat sicher auch Freude an dieser Datei. Das könnten wir uns eigentlich auch machen. Aha, willst du sagen? MW3 Fail, schwör. Nein, mach nicht. Also weißt du, da ist das Swiss, da schicken wir mal den Virus. Aber du musst selber schon zugeben, ich meine, vor dem Militär hast du eigentlich nicht so Zeug rumgeschickt, oder schon? Kannst du denken, Mann? Hä? Echt? Ah, okay. Ah, easy. Das ist nie schlecht noch nicht kennt, weißt du. Genau, das stimmt. Ja, Nein, der ist einfach noch nicht so offen praktiziert. Ja, ich schicke da noch Obama. Ja, okay. Weißt du, es ist eben auch schön, wenn ich das Natel in der Hand habe und dann kommt eine WhatsApp-Message, die Freunde noch knapp dran und ich öffne das WhatsApp und dann kommt da das scheiß Filmli. Da kommt meine Erklärungsnot. Ja, das ist aber schon noch schön, ich meine, hallo. Aber ja, sagst du der Freundin einfach mal, was Swiss für eine ist und dann. Ja, das hat er schon gesagt. Ah, ja. schon, okay. Ja. Jetzt hat sie ein Spendenkonto eröffnet, oder was? Nein, sie spart jetzt auf eine Waffe. Also, okay, schön. Das ist eine ganz gute Lösung. Gell, das stimmt. Was auch immer passiert, Waffen können sowieso nützlich werden. Ja. Durchaus Zombies. Spätestens bei Zombie-Apokalypse, genau. Haben wir alle gelernt, was machen musst beim FPS Rushen. Der FPS Rushen hat mal ein Video gemacht, wo er von Zombie-Apokalypse übt. Ja, voll, das Ja, habe ich auch voll, gesehen. gesehen. Mit diesen Puppen und so, gell? Ja, das ist ein durchgeknalltes Licht. Schon sehr, ja. Ja, er hat schon eine Haben wir das gute Video Idee gehabt. gesehen? Erzähl, ich habe das Video gesehen haben, von wegen da der Trailer da mit irgendwie Surprise. das für uns Real Life gemacht haben. Ja, Eben Surprise. Surprise, ja. Ja, aber das ist relativ gewesen, habe ich gefunden. Ah, du meinst Surprise. Ja, Was, ja. Surprise? Oh, Zehnte machen das jetzt auch noch hinten nachher, gell? Surprise, bitch! Aber der im Flugzeug ist der von Iron Man. Ja, voll. Ich Das weiss ist den Namen jetzt gerade nicht mehr, gell? Ja, voll, der im Flugzeug ist Downey von Iron Man. Junior oder so. Ja, da hab ich nicht mehr können. Ja, Was? was heißt Ja. Surprise? Was, Jeder alle sagt sagen das Surprise. irgendwie, ja, voll. Super. Ja, Die eine genau, auf dem Ross ist, glaube ich, auch so eine Call of Duty YouTuberin oder so. Ja. Ja, was Ja. heißt Surprise? Surprise. Die sagt's nicht. Oh, okay. Oh, schön auch noch die Stimme nachher gemacht. Ja, weißt du, ich kann ganz normal reden und tönen wie eine Frau. Ja. Okay. Holzspruch kann man so etwas. Was, wobei? Bist du noch nicht im Stimmbruch gewesen, in dem Fall, Ja, kein Plan. hä? Ja, okay. Wobei, also so weiblich Er ist hat die Stimme schon Fan nicht. Kannst du noch mal etwas sagen, schnell? Wie bitte? Ja. Ist so ein bisschen ein Manns-Vibe. Ja, weißt du, beim Headset kann man eben einstellen, weißt du, so tiefe Stimme, wie es der Orhan macht. Echt? Ah, du Mach hast mal. die Stimme tief gemacht. Nein. Er tönt ja schon in echt auch so. Weißt du, da kann ich Wenn auch er so dann mal reden. etwas sagt. Chris, nimm Stimmen auf. Finde ich noch cool, ich sag zum Chris Ja, die ich glaube Adresse, schon, ja. ich kann ihn jetzt stalken. Gell? Ja, aber ich deine auch, weißt Ja, du, mir gibt's stalken. du? Ja. Weißt du, du bist viel mehr famous. Hey, Yep. der Chris Ja, hat seine genau. Drohne, jetzt kann er zu dir reinfliegen, gell? Ja, das stimmt. Hey, Cletus, darf ich kurz deine IP-Adresse? Ja, 192, 168, 11. Oh, ja, die ist bei Hey, das mir ist einfach. Bombardierst den mal und dann schaust du, was passiert. Hey, die haben mich verletzt, geil. Oh. Mhm. Nein, keine Spielerei, aber scheint kann man über Skype ziemlich einfach die IP-Adresse herausfinden. Oh, Drum, Kolosse, pass auf. Aber ja. Ja, vor dir, du, der nicht kannst ein VBS-Skript zutun. Sofort das Skype raus. Nein. Aber es wäre noch hart, wenn am Dienstagmorgen jemand die Router von da von bombardieren und du wegen dem noch nicht kannst zocken online. Das wäre noch cool. Ja, weißt du. Gell? Also, Dann könntest du hütet euch deine davor, freie schnell Woche anders auszutreten nutzen, in als die nächster ganze Zeit Zeit. zu zocken. Hä? Wer will was treten? Nein, weißt du, ich würde mich jetzt hüten, auszutreten in der Crown, weil Aha, das ist ein bisschen auf dem Hackgrip. schon, auf dem Hacker-Trip. Ja. Nur am Weg am Zocken. Mit dem Vita. Oh, für den kommt jetzt Black Ops auch, Swiss. Das will ich, das will ich längst Zeit fragen. Wann Ja, holt voll, er ja, sich voll. das? Black Ops. Gell? Mach's wieder davon, komm. Wann Wie holt er das? heißt's, Mann? Wie heißt's? Black Ops Vita, ja? Nein, Black Ops Black, 2? nein, Black Ops Decaded. Ah, ja, genau. Aber wann Okay. holst du dir das? Black Ops Vita. Weil, Ich weiss es nicht, wann kommt's raus? ja, am Ja, am gleichen gleichen Tag, am Tag. 13. Ja, dann holen wir's am 13. Ich bin mir am Überlegen, ob ich auch den Multiplayer vom Decaded mal Nein. soll zeigen. Mal Ja, mach es wäre davon. eh interessant zu Das ist sicher sehen, noch Mann. voll cool, ja. Ich würd's denke gern es eben sicher, also ich hoffe mal, sie haben es gut gemacht. Mhm. Was Mal hat schauen. der Vita auch irgendwie so einen Mini-HDMI-Anschluss oder so? Ja, das Aufnehmen bei der die alte PSP hast du schon am Fernsehen anhängen. Ja, voll. Jetzt lockeren aufnehmen, aber für PS Vita gibt es so etwas leider noch nicht. Du Ah, musst okay. halt, momentan musst du immer noch vom Bildschirm abfilmen mit der guten Kamera. Ja, okay. Aber es geht schon, ist halt einfach mühsam. Aber Ja, es ja. geht schon. Easy. Etwa so wie die Bildqualität vom Janschi. So ein bisschen Ah, matschig. Ah, besser, okay. Ja. Schaffe Hey, ich was Chris, Geld du für eine bist Kamera gut. Hey Chris, Ah. du doch jetzt in das Video da, also hinter der Kommentar da, weil das ist relativ lang. Wegen was? Ja, was tust du denn? Tust du so MW3 Gameplays dahinter, oder was? Aha, jetzt. Ja, aber ich schneide da irgendetwas zusammen, wo dann eure Aussagen komplett anders tönen. Forza Horizon. Und dann, Du bist alle am Stöhnen! Genau. Dann läuft einfach hinten so ein Gameplay, wo ich so ein bisschen im Kreis fahre mit dem Auto. Musst du dir so geil, deine geile Kurve lassen, musst du dir Ja, zeigen. ja, wirklich. Meistens auf Daumen ganz leise, du bist auf die Map rum. Hey, dein Lachen ist wirklich Es ist schön. goldig, nein, das ist Aufnahmematerial da. Unbezahlbar. Aber jetzt Das mal ist auch schon ernsthaft. geil, das. Ey, nein, Screech, jetzt ernsthaft. Eben ja, Das weil Lachen ist irgendein geil. Multiplayer vom Black Ops auf der Vita eigentlich Nein, jetzt interessiert. ernsthaft. Ja, jetzt ohne Witz, ich würde es eh gerne Bist du sehen. schwul? Ja, bei dir weiss ich's. Aber gell. Beim Swiss, ich glaube, wenn ich etwas mache, dann mache ich es ohne Swiss, weil ich kann mich nicht konzentrieren. So. Nein, das wäre das Geilste, wenn ihr zusammen würdet zocken sogar noch. Ja, nein, ich kann mit Vita irgendwie. Kann man da irgendwie aufnehmen? Oder muss man das iPhone vorne anheben und aufnehmen? Oh, ist schon so, ja. Ich wohne 10 Minuten vom Screecher weg, habe ich herausgefunden. Ja. Ich Okay. okay. Gut gamen. Ohne Oh, dass ich schön. es weiss. Ja, komm vorbei, los. Ist am Wochenende Guitar gekommen. Hero Ja, du kannst zusammen nicht spielen. live Bitte, wenn warte. man so am Gamen ist. Hä? Was? Wann gehst du in die Ferien, Screech? Wann kann ich einbrechen? Ich gehe nie in die Ferien, ich habe kein Geld für Ferien. Ich habe nur das Gestell voll Special Editions, aber kein Geld für Ferien. Schon Das sind geil, schon richtige geil. Suchtis, hä? Ja, Das sind unsere RTL-Gamers. Ehrlich Und gesagt habe wenn ich gar du mal in keinen die Platz für Ferien das Care gehst, dann Package. nimmst du deine PS mit. Ja, es gibt sicher jemanden, der dir Zelten. Das abnimmt, wenn du es nicht willst. Ja, Spinnst weißt, du aber eigentlich will schon eine kleine Spendenaktion starten für den Screech. Ich meine, wenigstens ein Rasierapparat sollte sich können leisten. Weißt du, Nein, ja, dass das natürlich dauert Respekt vor hat. deiner Gesichtsfotze. Was hast du das Gefühl? Ich habe so einen komischen Bartwuchs, dass genau zwei Stellen am können Bart fassen, sonst nie nicht. Ja, genau. Oder eigentlich Halo Ja, 4. gut. Haben Sie schon, Was? haben Sie schon gesehen, Halo 4? Das sieht mich nicht. Nein. Ja, Nein. ist auch PS3 schon. Ja, voll. Nein. Nein, es ist eh Ich noch weiss nicht, geil. irgendwie, ich bin der eine Xboxer, der Halo nicht so begeistert ist. Habt ihr den Film von Halo 4 gesehen? Der ist abartig geil, Mann. Ja, ist einfach so ein bisschen ein Teenie-Film, so ein bisschen Twilight im Halo-Universum. Da gibt es Also jetzt mal- auch Twilight, eine Verfilmung, Ich, oder wie was? ich meine. Ja, ein Ding, Forward Unto Dawn, oder wie heisst der? Oder so etwas. Ja, ich schaue einfach Ja. bei Machine Prime. Ja, das wird eh da sein. Wo halt einfach der junge Soldat, der hure Gewissensbisse hat und so. Aha, ja, die letzte Teil finde ich eh nicht mehr so geil. Ah, okay. Hey Kit, das machst du doch nie, machst du nie Ding, einen YouTube-Partner. Ja, Gedacht, wegen, keine Ahnung. Ja, ich der weiß Ding, aber nicht. Ding da, wie heisst der? Boah, jetzt fehlt glaube ich der Name. Der hat ja auch gemacht. Salty. Der Salty, ja, Und die hat voll. jetzt- Ja, hat's eh. auch gemacht und, Ja, eh. Der hat da Schnitzel Was gemacht, jetzt macht der Kleine auch kein Schnitzel, Also, oder? Also nicht Schnitzel, vom, Schnitzel. also nicht vom Ding her, nicht von der, vom Geld, du kommst nicht Ja, ich ich weiss finde schon. aber einfach von der, Ja, ich der weiss schon. Ding her schon noch geil, von der Ja, voll. Funktion. Hey, ganz, ganz heimlich träume ich nur davon, dass eines Tages jemand zu mir kommt und fragt, möchtest du partneret werden? Ja, das ist natürlich geil. Ja, Dann eigentlich musst du schon. wieder mal ein bisschen Gas geben. Wie Ja, ja, Salty eigentlich gemacht? schon. Jetzt einen Salty gemacht? Er ist eben bei dem Social Blade oder Er hat so, sich hat er sich glaube ich auch Aha. beworben, genau. Du kannst dich einfach bewerben, wenn du über 30.000 Aufrufe hast. Ja, genau. 10.000. Oder sogar so, ja. Ja, 10.000 im 10.000 Monat, pro klar. Monat oder so etwas heisst aber 30.000 insgesamt. Das ist so ein billiger Scheiß jetzt auf der PS3, Mann. Ja, aber kann man Was für ein billiger Scheiß. Behindert Ja, aussehen. es ist einfach, du hast nicht eine größere, sagt man, ein Also größeres ein Bild. Sichtfeld. Größeres Sichtfeld ist Ja. nicht. Die Waffe ist einfach weiter vorgezogen. Was Weißt du, und was wie ich meine? machst du das? Ja, das ist irgendwie so ein Hack, Mann. Und dann Aha. kannst du einfach kannst sie in Online-Speicher tun und dann tust du anschauen. Was Dann und du ist- spielst Ja. oder was? Dann ist es so, wie es aussieht, wie Ah, es PS3 okay, wieder so. abschaltet. Ist die Waffe einfach so vorgezogen, aber. Ja, aber das ist geil, mach mal ein Video. Das sieht Ja, beschissen keine Ahnung. aus. Gibst mal ein, FOV Change oder PS3, nachher siehst du es. Ja, es sieht schon noch geil aus, gerade so CM901, man, wo ich sonst nicht kann spielen normal. Sieht mit dem FOV Change aber geil aus. Mann. Okay. Ja, Aber, aber da. Ja, eh. Es ist So wie auf grad- dem PC. Ja, nein, nicht ganz. Oder? Ja, du Nein, siehst es ist ja fast eben- die ganze Waffe, oder? Ja, du siehst auch fast die ganze Waffe, aber es Aha. ist nicht das breite Sichtfeld. Also ja. Einfach so ein bisschen ein Fake. Aha, ja. Ja, es sieht aber schon ein bisschen special aus. Weißt du, bist du gerade am Schauen, oder? Ja. Ja, Ja, es ist wie eine andere Waffe, man. ja. So eine PKP oder so, man sieht so geil aus. Aha. Also nicht mehr so fett, weißt Ja, das stimmt. Alles schön schlank, schnittig. du? Hat gerade wieder ein bisschen Spaß gemacht zum MD3 Game. So. Jetzt gibt's ja auch irgendwie hure XP-Lobbies auf der PS3, man. Schon? Zum Teil, ja. Habe ich auch schon gehört. Wir sind mal in einen reingekommen. Da hat irgendwie 60.000 bekommen für ihre Flagge rein und so. Okay, und so hast du deine Presse 10 aufgeboost, oder was? Nein, ich habe gar kein Prestige gemacht. Ah, nein, okay. Du weißt, ich bin schon lange Prestige 1. Ja, okay. Ja, hast du es endlich mal geschafft. Ja, aber auf jeden Fall bist du nicht der Rangliste, plötzlich hoch oben. Mann. Ja, okay, ja, das stimmt. Ja, so schaffen es die immer, Ja, die dort logisch. so oberst oben sind. Wenn du bei NW3 schaust, bei der, wer die beste KD haben, sind das immer so Level 1, ne? Ja, die gerade mal normal. eine gespielt haben und nachher sind sie aus dem Game raus. Dann haben sie 100er KD. Ja, das ist immer so 10 Minuten später, man, wenn sie das Spiel vernachlässigen. Ja. Dann kommen die huren Hacker und alles. Aber ich Da glaube, kannst du die auch ersten, endlich Die ist extrem. Aber ich glaub, die ersten paar Monate, man, da kannst du schon ein bisschen drauf gehen auf die Rangliste, wer gut ist und wer nicht. Aber ist PS3 extrem, also PC ist wirklich voll versaut ist, aber PS3 habe ich nie etwas gesehen, also Black Ops. Ich habe Black Ops jetzt auch wieder eingeleitet jetzt da. Ja, Und Black Ops. Überhaupt kein Problem. Ja, Black Ops ist echt nicht so verhackt, aber ist halt Treyarch, man, da merkst du schon, dass Infinity Ward recht Ja, aber auf der beschissen PS ist, was so Patcher und so Zeug angeht und Aber PS3 ist doch relativ schwierig, nicht? Da musst du das Ganze, das ist völlig anders als PC. Du musst das Programm installieren und das ist fertig. Im anderen musst du richtig da das ganze Ding umgehen und so. Ja, Scheiß. Xbox ist noch schwerer, glaube ich. Weil es von Ja, dann Microsoft noch brauchst du so beschützt wird und so Scheiße. Ja, voll. Dann brauchst du eine JTAG Xbox. Ja. Das ist noch schwerer. Du musst alles löten drin und so. Ja, aber Klitt, du hast doch auch mal das Video hochgeladen, das ist, glaube ich, schon länger her, Mann. Irgendwo, irgendeiner von euch, also von der Xbox Crown Crow, in so eine Hackerlobby gekommen ist. Weißt du nicht mehr, Ja, auf voll. Carbon, auf Carbon. Doch. Das ist auch so ein Ah, Video, wo sie so man weit sind im geflogen, gell? Online-Speicher Ja, voll. kann anschauen. Aber das ist ja schon recht alt. Ja, das stimmt, ja. Dass man dort schon geschafft hat, um das MP3 hacken auf der Ja, Xbox. das hat etwas. Eben, das sind die Online-Speichervideos, die du musst anschauen und so. Ah ja, Janji. Ja, der Janji gehört wieder. Nein, musst du nicht sagen. Janji, musst du aufhören, WoW gamen nebenbei. Mach ich gar nicht. Ah, Ja, jetzt okay. gehört man Nein, die. nein. Aha. Jetzt habe ich es Porno abgestellt. Nein. Nein, ich weiss doch auch nicht. Auf der anderen Seite ist mir ein einziges Mal begegnet über die ganze Zeit, die ich gezockt habe. Also. Ich habe eigentlich mal gesehen, dass der Orhan auch angefangen hat mit Commentaries. Ja, voll. Du machst auch ab und Okay, zu ein gut. bisschen Werbung für ihn. Ja, Auf mich hat die ja, ich Lokal- finde es einfach gut, dass er sich auch wegen seiner höheren Stimme getraut hat. Aha. Jetzt. Gut, der hat noch einen geilen Ja, ich hätte mich nicht getraut. Ja, Was den du hab ich hast da gemacht, Janci? Ja. Fuck, okay. Oh, Respekt. Ja, ist der auch. Ja, ist Multitude. Meine ist viel geiler. Ja, die ist eh der Beste. Hast du den auch selber Ey, wo ist gemacht, der meinst Schwanz? Nein! du? Nee. Hast du Der ist hast du von- ganz? Trooper FX. Ja, wir haben mit dem Kontakt. Hey, So so vom mir Darwin, fehlt die ne? Penis irgendwo recht rechtzeitig, ist das ein Weiss, hast du den Penis weg? Weggedingselt von lauter Schmerzen, siehst du ihn nicht mehr, oder was? Durchsichtig Penis. Hat sie gerade überdeckt. Oh, Spermaflecken. Wenn man kein Partner ist, ist da oben hure eng. Hure geil, Mann. Nein, ist also wirklich auch noch neckisch. Unser Seelenklempner. Das Leben als Zocker. Ja, ist schon das nächste Lernen. Und die Just Two Jungs, kennst du die, oder? Was? Die zwei von Just Two. Die sind voll easy, man. Schon, Ja, dann ha? haben wir ein vier Abonnenten-Ding gemacht, also ein vier Kommentar gemacht, die geht 20 Minuten lang. Ich die ja, jetzt heute. Und ich. Nein, und ich kann mir nicht, das kommt jetzt am nächsten Tag dann mal schauen. Okay, Bei uns cool. auf ihrem Kanal beide. Ist cool gewesen, wir ein bisschen über PS3 gegen PC, einfach so von der Grafik und von der Hack und alles und ein bisschen getextet und so. Wie gesagt, schauen, ist relativ spannend. Nein, die machen gute Arbeit, man. Ja, Schau voll. mal vorbei. Okay, cool. Also vor allem der Mr. J, man, der tut Ja, da voll. kommentieren. Gell, ja. Der Ja, hat auch der eine andere coole ist- Stimme. Das erste Video Ja, ist zusammen mit uns ist also erst mal dabei gewesen auf Schweizerdeutsch, Ah, glaub ich. cool. Nein, der ist mit dem ist sicher auch noch etwas in Planung. Aha, cool. Er hat doch etwas gemacht gehabt, gestern nicht. Und er hat gesagt, er macht mit dir auch noch etwas. Ja, wir wollten, aber ich bin dann noch weg gewesen. Ist bei uns Mit dem zusammen Swiss, was gegangen, oder mache ich schwer? Ja, ich bin dann einfach plötzlich weg gewesen, und dann einer hat geschrieben, er meldet sich dann, aber dann bin ich irgendwann mal. Ja, ich habe so gedacht, es wäre so cool, wenn wir könnten untereinander so ein bisschen mehr Videos miteinander machen, das würde auch ein bisschen Community stärken, nicht? Ja, normal, sollte man schon eigentlich. Also Ja, ich weiss was ich nicht. mich schon mal gefragt habe, ist, ob wir etwa Crown Crew könnten vorstellen auf dem Crown Crew Kanal. Ich meine, das Hey, weißt du, so Der Chris eh gemacht jetzt mal. Das Gastkommentar. Okay, Kommentar. Ja, so eine Art, weißt du, einfach so, dass auch alle von der Crown Crew ein bisschen jetzt sind, dass auch die, die nicht in der Crown Crew sind, ein bisschen einen Blick bekommen, wer alles drin ist und so. Ja, aber Ach so, ja, okay. für das gibt es jetzt das, was wir da gerade machen. Ja, aber das sind nur die, die YouTube-Videos machen. Ja. Ich meine, jetzt vielleicht auch noch so andere Leute. Stimmt Ich schon. weiss, Video Aber machen, weißt oder was? ich meine, klar sind wir mittlerweile ziemlich fix, wer dabei ist und wer nicht, aber auf der anderen Seite, gell, es gibt halt auch gleich wieder Veränderungen und Es sind viel rausgegangen, weil Es so ist dann auch Allbox immer und die so. Frage, ja genau, ob jetzt du wirklich jeden Einzelnen willst vorstellen, also ja. Keine Ahnung, so wie auf YouTube, die ein bisschen Einsatz zeigen und ein bisschen etwas machen, mit denen kann man dann sicher auch etwas geben. Auch wenn sie selber keinen Channel haben, aber keine Ahnung. Mit denen, die man selber gut hat beim Zocken oder so, die kann man eh auch einladen. Der Legend. Ja, ganz ehrlich, ich finde es eigentlich keine dumme Idee, dass man so die Schweizer zusammen tut. Dass man sieht, Aber wer es das genau auf Schweizerdeutsch kommentiert. Aber was macht Ja, der Kid sicher. Schon die ganze Zeit jetzt da? Also, ich weiß nicht, aber das ist ja echt. Er hat alles aufgebaut bisschen gehabt. Was schon. du jetzt da? Hast du alles aufgebaut gehabt von einem Jahr jetzt da Ja, mit eben. dem wieder dort. Das bist du Ja, echt. schon, eigentlich haben alle. Das ist zu hoch nachgeschissen Weiss nicht, eigentlich. Wir kennen uns alle echt nur durch dich. Und Voll. Ja, aber das ist Also, cool in dem Fall. Vor Das hast du allem ja gibt es nur gemacht. Schweizer Kommentator von dir, glaube ich. Ja, Was? also da gibt schon ein paar andere, glaube ich. Also ganz wenig, es gibt schon noch andere. Eben. Ja. Ja, Ich ganz glaub Das, wenig. das schon. tust du jetzt ja echt auch nicht von Kids, Nein, oder? nein. Eben, zum Beispiel, die zum Beispiel sind auch ein bisschen gleich gekommen zu uns eigentlich, weißt du? Die sind auch bei uns dabei, oder der Janschi, habe ich sie kennengelernt, sie mal angeschrieben gehabt, sie sollen etwas mit uns machen. Und dann sind sie ja voll sind dabei und so, jetzt haben sie mit uns etwas gemacht, oder? Und jetzt macht sie mit dem Swiss auch noch etwas und ist ja voll chillig eigentlich. Ja, ich finde es auch. Ja, eh. Eben, wenn man auch coole Leute trifft, ist das immer sauber, egal was man macht. Ja, Also vor allem mich hat Mr. J angeschrieben, wo er noch 5 Abonnenten gehabt hat. ja, voll. Also, Ja, so gewesen. Cool. Ich glaube, er hat uns allen eine Message geschrieben, außer dem Cletus. Dich hat Ich er habe nicht auch eine gekannt. bekommen. Dich hat er nicht gekannt. Ich weiss nicht wieso. Also Nein, nein, wir auch ich nicht. meine jetzt nicht die Nachricht Nein, das ist mit jetzt dem nicht irgendwie- ersten Schweizer Kommentar. Dich Nein, hat er jetzt nicht bin Ja, ich so enttäuscht. vielleicht hat es nicht getraut, vielleicht hat es nicht so einen grossen. Mich hat er gekannt, dich nicht. Ja, das gönne ich dir von Herzen, wenn das dich sehr Kolossal. geboostet hat. Ich kann mir das neue Projekt vorstellen oder nicht? Darf ich sagen? Oder ist noch kein? Für mich schon, ja. Also wir machen Nein, das schon Video, da tun wir, es sind ein paar Leute zusammen, die ein Video gemacht haben, zusammen gezockt und dann haben wir das Beste genommen, also auf die beste Gameplay, und tun wir es vertonen. Also jemand macht Shit und so, ich mach glaub Shit. Und jemand macht genau so BUM und so, sind sich lustig am Schluss, wenn sie so versuchen. Ey, was klaust du meine Idee für Film? Nein, Ja, Jungs, es Ja, gibt ist glaube ich nicht nichts. deine Ey, was das man hätte ich auch gerne. wollen machen. Ja. Du bist schon seit einem halben Jahr im Plan. Ich sag nichts mehr. Also hiermit haben wir die offiziell zum Patent angemeldet. Ja. Ja, Wer es will nachher machen, fickt euch. Ah ja, heute Abend kommt noch ein Wunderwaffen-Zombie-Video von mir. Ist auch schon Patent angemeldet. Träum weiter, weißt du. Eigentlich müssten wir alle Patent haben, dass wir die Gameplays dürfen zeigen, oder die Ja, Rechte voll. auf jeden Fall. Guten Tag zusammen. Oh ja. Und ist gut gewesen, zu Dali zusammen, Swiss am Ja. Start. Wirklich mal wieder gut gelaufen, seit langem. Was hat er denn trainiert? Handball. Handball, ja, okay. Elite-Niveau. Elite-Niveau. Also Frauenmannschaft, oder was? Ja, genau. Schon, okay. Der Frau ein bisschen rumlangen. Was? Nein, Mann. Der Stalker, ja. Ja, wir haben einfach ein bisschen, primär so ein bisschen halt, einfach ein bisschen getextet und der Swiss hat so ein bisschen grusige Bilder rumgeschickt. So ein Scheiß. Nimmst du noch Und das weiter wär's nicht, eigentlich oder? schon gewesen. Du nimmst weiter Zug, oder? Immer noch. Ja, eh. Kommt auch alles drin, oder was? Sonst Wie lange können wir nimmst du jetzt Triana auf? auch, ich glaube einfach 4 Stunden und dann stelle ich das auf. Und schaue, wie manche arme Sau sich das antut. User in your channel Nice. started recording. Oh, Ah, schau jetzt geht's richtig los. Ja, ich brauche auch noch Sachen. Aber schon. Also. User in your channel started Das soll ich noch aufnehmen. Ich brauche auch ein bisschen Material. Nein, ja, sonst kannst du noch schnell erzählen, ob du User in dir your das channel Black started Ops, recording. du dir das Black Ops 2 ja auch vorbestellt hast oder ob du es dir in den Laden gehst holen. Ah, nein, ich habe es mir letztens auf User Steam in gerade your channel vorgestellt. started recording. Schon. Hey, sind denn alle dicht oder was ist los? Der Swiss sicher, haben wir vorher rausgefunden. Ja, der ist voll zu. Was Der ist los? Du bist voll Hey, zu. Screech musst du auch noch. Ja, ist schon gut. Sicher. Ja. Screech, du musst auch noch. Nein, ich Ist klar. verzichte. Ich Screech, bin du musst auch noch. einzigartig. Ich bin Nein, Screech hat nur eine Your kleine channel stopped Festplatte, da recording. kann ich nicht aufnehmen. Ich glaube, ich habe die User in grösste your von denen channel da. started Echt? recording. Ich habe den grössten von denen da. Ja, du hast den grössten, ich weiss. Ah je. Seit im Die Militär ist es grösste. sogar noch grösser. Ha? Hey, nein. Ja, ey. Was ja eh. Ah. Nur drin. Einfach so das letzte drin mal wieder. Ja, aber ey, ja. es muss. Nein, aber jetzt müsst ihr euch vorstellen, der Sneaker so am Arbeiten dort, so Informatiker. Nein, das ist doch ein hoher Scheiß-PC. Nein, schau, was der Hersteller wieder aus dem PC gemacht hat. Das ist nicht zum Glauben, es ist einfach hure dreist. Ja, aber weißt du, am Schluss, der Benutzer stimmt dir vielleicht nicht zu, weißt du? Der sagt auch am Tisch nachher, endlich sagt's mal jemand. Wäre schon noch lässig. Gell, wäre wirklich noch lässig. Ja. So lässig, ja. Ja, auf jeden Fall, wir haben Black Ops 2 gehabt und wegen Vorbestellung und allem. Was? Hast du es schon? Also nein, ich habe es mir vorgestellt. Aha, ah, okay, ja. Das wissen Immer. Du schaust sicher nur Elotrix Videos, weil er dann immer einen sagt, sollst du deinen Penis in die Hand nehmen. Von alleine traut Selber es nicht. nicht anbringen. Ja, das macht ihn geil, wenn er meint, sagst du deinen Penis in die Hand. Ohne Anleitung packt das nicht. Der steht dann auf. Dirty, nein, jetzt müssen Ey, wir nein, schon wieder die Handbremse anziehen. Und der Screech schiebt sich immer den Finger in den Arsch, wenn er es gehört. Nein, Eh, Assassin's nee. Creed habe ich gehört. Schon? Okay. Assassin's Creed. Fühlt das jemand? Ja, ich bin voll am Ah. Sucht, ich liebe Okay, So cool. ein Ja, Spaß. ah, das ist geil. Ja, Ja, du willst dir Ich finde es Voll gemein, zusammen dafür. so PC kommt erst später raus. Ja, aber dafür hat es ja noch eine PC bessere kommt erst Grafik. später raus, das ist hure dreist. Ja, aber das ist immer so gewesen. Ich zieh mir alle Games und so dann auf Weihnachten. So Assassin's Creed, Assassin's 6, Halo Du musst 4. es nach Weihnachten ziehen, nach Weihnachten. Ja, wenn ich Wieso hast du irgendwie 4 Wochen Ferien über Weihnachten oder was? Nein, wieso? 4 Wochen Ferien? Weißt du, Weihnachten Keine Ahnung, kommt willst du Geld und ich kann 3, es 4 wieder Games? leisten. Ah, so, Kannst du Money nein, leisten? einfach. Ah, okay. Weißt du, Chris, Einfach, wir haben Geld, dass um ich's mal Care kaufen Packages kann und und so, Limited und dann Editions kaufen. Zock es halt zwischendurch mal ein bisschen. Gell, das stimmt. Die sind nur Lehrlinge. Ja, ich glaube, die Leute werden Freude haben an unserem Quad Live Commentary. Echt? Ja, Okay, absolut. ja, das stimmt. Dann, Nein, das ist immer schön. Wird Gute aufgeladen wird. Unterhaltung. Ja, das ist wirklich Für dich geht's Ja. Vor allem für mich, Mensch. Ja. Ja, also einen Teil haben wir wirklich gewidmet. möchte ich Also sagen. super. Einfach je nachdem Ja, muss ich dann Hammer, meinen du wirst dich Dislike-Bot freuen. aktivieren. Ja, aber wegen dem tun wir sich dort nicht in die Beschreibung rein, gell? Ah, das stimmt. Das ist Das könnte scheißegal. so gut disliken. Ja, selbst wenn, das wäre auch jemand, der das Video wieder anschaut. Hey, nein, du bist Wo doch. Geld geht, gell? Und nicht einfach mehr kein Dings, nicht kein. So richtig geil, geil. Ja, gleich. View ist View, weißt du? Dann wirst du famous. Du hast mal wieder zugemacht, dass du das Swiss kennst, dass ein PS3-Chef geworden ist. Wo kennst du ganz genau wieder? Er ist echt der Erste, Bin ich der cool. wo mich supportet hat. Ich Er hat dich am Anfang. Am Anfang Ja. schon. Ja, Schon? voll. Ja, wirklich. Ja, Jetzt ohne Scheiß. ja. Jetzt ohne Schwanz in der Hand. Dann bin ich noch gut gewesen. Jetzt wirklich ohne Schwanz in der Hand. Hat er Ohne Hans in der Hand, ja. Dort Oh. hast du noch einen anderen Account. Also Ja, Channel. Wie hast du Weißt du, geheißen? kennengelernt haben ich auf Chatroulette. Ja, nee. Der Kleine Zieh dich aus! Ja, genau. Erotische Dates. Ja. In ihren. Und dort hat So er geheißen, wichsend auf dem Bett neben der Kamera. Ich sehe, ihr seid richtig im Fahrt, ha? XXX Ja, Chris wir hat können erst nötig 96. Vor allem schön, dass wir 96 dran gehängt. Sexy Kleines 86. Hast du nicht 69 gemeint? Schon recht. Ja, er macht 96, weißt du? Und regt sich auf, dass es nicht läuft. Hey, Genau. Sexy Hilde 1993. Lass Das Beste Ja. Google ist eigentlich bei mir 1 und das 1 ist einfach das 1. Lass mir 1, das ist ziemlich krass. So kannst du mir das googeln. Oh mein Gott. Ja, weißt du, für einen Hühnerkampf. Ey, Alter, das kommt in die Outtakes. Eh nicht, das kommt eben alles, Kannst du mal ohne googeln, Alter. irgendetwas rauszuschneiden. Her. Ey, nein, Cletus, das ist ein alter Account. Sag jetzt mal, komm. Eben, Cletus Pirmin. Cletus. Aber ja, da die gibt's nicht mehr. Wieso Nicht? Ah, Pirmin? Mann. Ja, das Pirmin ist zum Nachnamen heisst. Hast du auch viele Videos oben gehabt, einfach nicht kommentiert. Was heißt Pirmin zum Nachnamen? Ja, genau. Jetzt machen dich gerade alle Also eins über weiss den ich. Nachnamen Er heisst nicht Pirmin zum Nachnamen, das Aber habe ich ja. schon rausgefunden. Aber ja. Aber wenn der richtige Ja. Vorname Was ist. hast du Pirmin? Es ist eh der zweite Name, Pirmin. Mann. Ach so. Ja, ich weiß doch nicht, der Cletus ist ein bisschen Spasti und der Pirmin finde ich hat auch ein bisschen Spasti-Namen. Wieso hast du Cletus? Wieso? Wegen dem Charakter in den Simpsons. Wegen Cletus von den Sims. Ach Ja, so. voll. Genau, wegen dem. Ey, es gibt einen Gameclip, wenn die ist Cletus Pirmin. Echt? Früher Voll hat es aber noch so eine Black Ops Gameclip. komische amerikanische Band gegeben. Aha, das ist von COD Black Ops Xbox. Das ist wirklich von dir. Das ist ja von COD, man. Die haben irgendwie 600.000 Videos hochgeladen. Hast du einen Tomahawk über die Map gemacht? Oh Schau jetzt auch grad- yeah, schau oh jetzt auch grad- yeah, oh yeah, ja. Oh, Das, unser das Ich ist kann gerade richtig ein geil Ding gewesen. geschrieben, ey. Hast du ihn Und der, gesehen? der der Trapid auch hat, im gleichen Game hat er es auch geschafft. Und Ja, dann gut, von auf dieser Sam- Ja, Seite wieder zurück. UFOs. Ja, aber dann von C-Seite aufs A auch noch. Schon. Warte jetzt mal, warte. Oh, das sind noch Zeiten Cletus gewesen. Pirmin. Leck du mir. Cletus. Gibt's den? Es findet man auch Videos. Nein, also jetzt über das... Doch, voll! Ja, aber das ist das Ding, wo man hat können, über das Game direkt aufladen. Ja, voll. Genau, auf dem Channel habe ich ja dann schon ein bisschen Geil. kommentiert. Ja, du heißt COD Black Ops Xbox. Leck du mir, leckt. Hast du da irgendetwas kommentiert oder so? Nein, eh nicht. Aber das habe ich dann nur am Anfang gebraucht, bevor ich der HDP vorher hatte. Und dann habe ich auf dem Channel habe ich so hure Maps vom MW3 gezeigt und dann habe ich einen Strike bekommen. Und dann habe Aber ich weißt du, das ist so komisch. Du hast irgendwie 697.000 Videos. Und wenn man ja, auf deinem Kanal geht, heisst es irgendwie Schande COD Black Ops, dann hast du irgendwie 80.000 Abonnenten, 17 Millionen Videos. ja, voll. Ja, aber das ist eben der Kanal, der wird nur verwendet vom Black Ops, wenn du gerade von dort aus Ja, hast voll. Gameplays hochgeladen. Weißt Ach so. du, das ist irgendwie mehr irgend so ein Werkzeug als wirklich der Channel von jemandem. Die Swiss, musst du Sürmle. im Fall sagen, wenn du dich gemobbt fühlst, musst du einfach wissen, keiner lost auf dich. Ich finde euch schon. Nein. Also, Es das wird alle immer gerne. weitergehen. Timo hat das Irgendwann- gern, wenn er ein bisschen härter angenommen wird. Immer schön von hinten, gell? Das weiss Oh, ich nicht. weisst du, bekommt er mit der Stahlwolle reingeschraubt. Mit dem dem Messerbürsteli. Steckst du mal das Messerbürsteli rein, mal Ja, das ist gut. Nein, ja, ich denke, das ist ein gutes Ende. Sonst können wir schnell alle noch Tschüss ins Mikrofon rufen und so. Und dann kann ich mal die Aufnahme beenden. Hey, du kannst 2 Stunden lang zusammenschneiden. Tschüss, Viel Spaß, ey. Also ja, Zwei schöne Stunden zusammen. zusammenschneiden. Ciao zusammen. Lecker. Ciao Ciao zusammen. vom Swiss zu Tschüss. Schönen ja. Ade. Ciao. Ex-Crown X. Ciao. Ciao. Tschüss zusammen. Tschüss, ciao. Adieu. Ciao. Ciao.